Draußen, meine lieben Freunde, wird es wärmer. Wir von Manuel Hafner und Freunde stehen die meiste Zeit im Keller, proben und schreiben neue Lieder. Ich will euch hier eigentlich nur sagen, genießt die Wärme, genießt das Wetter, lebt für die Musik, liebt die Musik, besucht Konzerte von Manuel Hafner und seinen wunderbaren Freunden. Geht einfach hinaus in die Natur, hört den Vögeln zu, wie sie zwitschern, seht den Himmel an, wie blau er strahlt und die Sonne, wie gelb sie strahlt. Danke, meine Freunde.